Ich verbinde mit Bibi und Tina lange Hörbuchabende im Grundschulalter mit Freunden, wo wir uns gar nicht vom Kassettenrekorder haben wegkriegen lassen von unseren Eltern und wo wir alle Kassetten hundertmal rauf und runter gehört haben. Funky Monkey ist der Song, der einfach super lustig ist, der total Spaß macht anzuhören. Alles gut und ich fliege. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.